Hallo, in diesem Video möchte ich dir zeigen, wie du ein Lagerfeuer bauen kannst. Und zwar sieht man hier schön, die Nacht bricht gleich herein und dann wird es natürlich stockfinster. Um dann was sehen zu können und nicht zu erfrieren, bauen wir einfach ein Lagerfeuer. Dafür öffnen wir mit dem Tab einmal das Menü und hier unten bei Baupläne, da finden wir ein Lagerfeuer. Und da drücken wir einmal auf Herstellen. Und es passiert nichts. Okay, wir drücken nochmal auf Herstellen. Aha, jetzt passiert auch was. So, und jetzt platzieren wir einfach das Lagerfeuer mit F. So, und jetzt können wir da rangehen. Und dann sehen wir, was für Materialien wir brauchen. Also wir brauchen zum Beispiel lange Stöcke, wir brauchen einen Anzünder, wir brauchen Steine und wir brauchen Baumstämme. Dann werden wir uns als erstes eine Axt herstellen, da wir nur mit der Axt die Bäume fällen können. Also gehen wir hier wieder auf Handwerk und schauen hier einmal nach der Steinaxt. Da brauchen wir einen kleinen Steinaxtkopf für, einen langen Holzstock und ein Seil. Dann brauchen wir also zuerst ein Steinmesser, damit wir die Büsche zerkleinern können. Und dafür brauchen wir 2 kleine Steine oder überhaupt 2 Steine. Schauen wir mal hier auf dem Boden, ob wir hier schon Steine finden. Hier ist gerade nichts. Dann wandern wir mal ein bisschen weiter. Hier sind welche. Da suchen wir mit F einmal nach Steinen, schauen mal nach. Auf Tab und Inventar. Wir haben 2 Steine gefunden, also können wir wieder auf Handwerk wechseln und das Steinmesser herstellen. Dann klicken wir wieder auf Inventar und nehmen das einmal in die Hand. Dann brauchen wir jetzt 2 weitere Steine, um den kleinen Steinaxtkopf herzustellen. Hier können wir nochmal suchen. Da haben wir Glück gehabt, haben wir wieder 2 Steine, gehen auf Handwerk und hier direkt neben dem Steinmesser ist der kleine Steinaxtkopf und den stellen wir schon mal her. Dann wechseln wir wieder ins Inventar, weil das natürlich auch wieder auf dem Boden landet. Mit Doppelklick können wir das einmal aufnehmen. Dann brauchen wir jetzt ein Seil, also zerkleinern wir einen Busch. Nehmen wir doch gleich den hier. Dann schauen wir mal, was wir bekommen haben. Wir haben 2 lange Holzstöcke und 3 kurze bekommen. Einen langen mit Rechtsklick anklicken und dann hier auf in kleine Stücke zerteilen drücken. Und dann nimmt er das Steinmesser in die Hand und zerkleinert uns einmal den langen Stock. Jetzt haben wir 5 kleine Stöcke, können auf Handwerk wechseln. Und hier unten unter Gegenstände finden wir das Baumrindenseil. Das wählen wir aus und sehen hier, wir brauchen 5 kleine Stöcke und ein Messer und können das herstellen. Und auch das landet natürlich gleich hier auf dem Boden. Und dann haben wir auch schon alles, was wir brauchen. Wir brauchten ja einen kleinen Steinaxtkopf, den haben wir hergestellt. Wir brauchen einen langen Holzstock, der liegt hier noch. Und wir brauchen das Seil. Also gehen wir ins Handwerk, gehen auf die Steinaxt und herstellen. Und die landet natürlich auch auf dem Boden und die nehmen wir jetzt einmal auf. So. Packen wir uns natürlich in Schnellzugriff rein. So. Dann brauchen wir jetzt als nächstes einen Baum. Gehen wir mal. Wo gehen wir lang? Wir gehen mal hier hin. So, jetzt mit F auch wieder
den Baum fällen. Und da wählt er sich automatisch die Axt aus, weil es ja mit dem Steinmesser nicht funktionieren würde. So, und jetzt sehen wir, dass wir ganz viele Baumstämme erhalten haben. Wir können ja nochmal im Inventar gucken hier. Da zeigt er uns das einmal an. Zeigt er uns natürlich witzigerweise nicht wieder alles an, aber okay, macht ja nichts. Jetzt packen wir die Steinaxt uns auf den Rücken und nehmen einen Holzstamm in die Hände. Und dann bringen wir das zu unserer Feuerstelle. Wenn wir denn noch wissen, wo sie ist. Moment. Wo war das denn nur? Ach, da hinten. So, mit F können wir den Holzstamm füllen. Und jetzt laufen wir die ganze Zeit hin und her, bis wir 5 Stämme eingefüllt haben. Jetzt habe ich schon wieder die Orientierung verloren. Moment, wo war das? Liegt da. Falsche Richtung. Ich sollte vielleicht mal den Busch zerkleinern, dann sehe ich das auch besser. So. Das mache ich jetzt auch mal kurz. Wir brauchen ja sowieso die Stöcke. Und dann können wir die nämlich hier schon einfüllen. Das zeigt er uns ja an. So. Jetzt hat er einen Grafikfehler gehabt. Gehen wir wieder zurück zum Baum. Leider sind die Stämme ja so groß, dass wir immer nur einen davon tragen können. Daher ist das so ein bisschen mühsam, aber wir kriegen das hin. Wieder mit F einfüllen. 2 Stück fehlen uns noch. Und einer noch. So, dann sehen wir schon, haben wir 5 von 5 erreicht. Dann brauchen wir jetzt noch weitere lange Holzstücke. Da können wir hier mal den Busch zerkleinern.
Ja, wir sind leider nicht nah genug dran. Ich weiß nicht, wir gucken mal. Ne, müssen wir doch in der Hand nehmen. Ja, manchmal ist das so, ne? Ist ein bisschen Tragerei. Aber macht nichts. Wir können ja den langen hier auf den Rücken nehmen. Wir haben auch tatsächlich nur einen langen rausgekriegt. Ja, macht nichts. Nehmen wir den schon mal mit. So, dann zerteilen wir hier den nächsten Busch. Ah, das hat nicht funktioniert. Das hat das Spiel leider manchmal. Nehmen wir den hier. Hat auch nicht funktioniert. Gut. Nehmen wir den nächsten. Auch nicht. Ist der Vorführeffekt, ne? Wenn man was zeigen will. Auch nicht. Eieiei. Dann gehen wir hier lang. Aha, hier funktioniert es jetzt. Haben wir 2 lange rausgekriegt. Die können wir nur nicht zeitlich transportieren, weil ich den Bogen noch auf dem Rücken habe und die Steinaxt. Wobei, die könnten wir doch hier reinpacken, oder? Passt die da rein? Ne, müssen wir ein bisschen umbauen. Hier packen wir mal die Steinmesser in die Hose. Steinaxt kann jetzt hier rein. So, jetzt können wir nämlich den in die Hand nehmen und laufen wenigstens nicht ganz so häufig. Im Hintergrund seht ihr schon ein fertiges Lagerfeuer, das habe ich schon fertiggestellt. So, jetzt fehlt uns noch ein langer Stock. Hier hin. Die Steinaxt packen wir zurück und dann nehmen wir uns schon einen kleinen Holzstock mit, den brauchen wir nämlich auch gleich. So. Und zurück zum Lagerfeuer. Sehr schön. So, jetzt gehen wir wieder ins Menü rein und unter Handwerk und hier unter Gegenstände, da finden wir Zunder. Und dafür brauchen wir den kleinen Holzstock und ein Steinmesser und drücken auf Herstellen. Ihr könntet jetzt auch schmutzige Lumpen verwenden oder Stofffetzen oder Brennflüssigkeit oder Papier. Und es gibt noch eine Variante, die mir jetzt gerade nicht einfällt. Müsst ihr mal ausprobieren. Es ist halt ein bisschen schade gemacht, dass ich jetzt hier nicht währenddessen draufklicken kann, ne, dass er mir anzeigen würde, hier, was ich jetzt bräuchte. Das verschwindet dann leider. So, gehen wir mal raus. Da sehen wir jetzt hier F mit Zunder füllen. Das machen wir. Jetzt fehlen uns nur noch 6 Steine. Also machen wir uns hier auf die Suche und suchen auf dem Boden nach Steinen. Hier haben wir schon die ersten gefunden. Die können wir hier im Inventar nachgucken und alle mit Doppelklick einsammeln. Und die bringen wir jetzt schon mal zurück zum Lagerfeuer. Alle mit F einfüllen. Uns fehlen jetzt noch 2 Steine. Da haben wir welche. Und davon brauchen wir nur 2. Die nehmen wir mit. Und wieder zurück. Und wieder mit F einfüllen. So, jetzt ist unser Lagerfeuer fertig. Jetzt brauchen wir als nächstes, einmal hier im Handwerk, hier unten bei Gegenstände, brauchen wir den Feuerbohrer, um das Feuer anzünden zu können. Und dafür brauchen wir 2 kleine Holzstöcke und ein Messer. Ein kleiner Holzstock liegt hier schon oder liegt hier ein großer? Wir gucken nochmal nach.
Ne, ist nur ein kleiner, aber den nehmen wir uns schon mal mit. Und dann brauchen wir noch einen kleinen. Da können wir uns jetzt einfach den Tab öffnen und hier einfach mal ein bisschen hin und her laufen. Irgendwo muss ja hier von gerade eben noch einer liegen. Naja gut, oder auch nicht. Sind wir wahrscheinlich wieder in die falsche Richtung gerannt. Macht nichts, wir zerkleinern jetzt halt einfach mal gerade noch schnell den Busch. Dann kriegen wir ja auf jeden Fall einen kleinen Holzstock. Ja, das hat wieder nicht funktioniert. Also das finde ich echt so ein bisschen verbesserungsbedürftig. Also wirklich, dass manche halt einfach nicht funktionieren. Das ist gar kein Busch. Gehen wir hier hin. Jetzt funktioniert's. So, und da haben wir den zweiten. Können wir also aufs Handwerk wechseln. Und jetzt sehen wir, jetzt ist grau hinterlegt, der Feuerbohrer. Den können wir jetzt herstellen. Das geht eigentlich auch relativ fix. Und wie immer dran denken, das Ding landet auf dem Boden. Mit Doppelklick können wir das wieder aufnehmen in unseren Rucksack. Und jetzt können wir zurück zum Lagerfeuer laufen. So, und jetzt F gedrückt halten, dann öffnet sich das Aktionsmenü und hier ganz unten Feuer anzünden anklicken. Und schon brennt unser Lagerfeuer. Das ist ganz praktisch für die Nacht. Erstmal sieht man was und es wird einem auch warm. Und man kann natürlich auch dran grillen. Ja, und das war's schon wieder. Ich hoffe, ich konnte euch weiterhelfen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!